Nein, das war überhaupt nicht aus. Hör auf zu lügen. Ich stand genau daneben. Der am nächsten steht, entscheidet. Aufschlagwechsel. Und Wechsel. Wie kann er aus sein, wenn er da liegt? Das kann er, weil er wieder reingesprungen ist. Federwelle tun das manchmal. Passt besser auf. Der war überhaupt nicht aus. Aufschlagwechsel 0-0, Ruhe bitte. Josef, misch dich da nicht ein, verstanden? Schnauze! Scheiße nochmal. Du hast mich unterbrochen, tu das. Nicht nochmal. Ja, du hast uns unterbrochen. Schnauze! Da ist wohl heute einer mit dem falschen Fuß aufgestanden. Ignoriert die Situation. Wir spielen weiter. 0-0.